Muss immer unter der Brücke go schauen gehen, weißt, ob da nicht vielleicht ein Troll ist. Und schau mal, da unter dieser Brücke hat es nämlich einen Toten. Vielleicht hat es da auch irgendwo eine Brücke, einen Troll. Ja, zum guten Glück bist ich ein Christ. Sonst wäre sofort tot. Ja, maybe. Ja, mit Christen haben die anscheinend extrem große Probleme, nach der Legende. Ach schon, okay. Das habe ich gar nicht gewusst. Cool, dann haben wir ja etwas gemeinsam. Einige von den Sagen und Dreister so. Angriff. Auch, Tag. So mündlich überlieferte Sagen sagen, dass Trolle irgendwie aus irgendeinem Grund Christen jagen die. Aber wieso auch immer. Es hat ja auch der andere Weil sie der es eine verdient Film haben. gehabt. Es hat ja noch auch der eine Film gehabt, wo mit Trolljägern sozusagen zu tun hat. Ah, wie hat das Scheiß geheißen? Trolljäger. Ja, nein, oder doch, keine Ahnung. Könnte wirklich sein. Ich weiß, ich habe einen Film gesehen, wo Trolljäger heißt. Da, wo's, da der Ding. Ja, voll mit dem alten Sack, oder? Ja, Wo da so der Bescheid Trollhunter weiss, mit Mann. Englisch, ja, genau. Voll. Nur mit den Christen haben sie anscheinend Probleme. Ja, voll, stimmt. Da hätte ich Aber gar mit kein Moslem Problem und mit denen, Mann. Ja, mit Moslem und all die anderen haben sie kein Problem. Das ist voll easy. Sie und Herefried waren sich sehr nah. Die Arme muss sich fühlen, als hätte der Teufel selbst ihr Kloster angegriffen. Ich sprach sie kurz. Sie war sehr niedergeschlagen, aber sie schien sich wieder aufraffen zu können. Hintergangen It von einem wasn't Mann, the der devil, it Gottes was just Stellvertreter me. sein sollte. Ja, da, die andere glaubt, dass ihr Kloster vom Teufel angegriffen worden ist, aber it wasn't the devil, it was just me. Wir sind die Männer Me und meine Axt. What the fuck, was ist jetzt das für Hier ein ist das Geräusch Lager, gewesen? siehst du? Hat da gerade jemand eins in die Nüsse bekommen oder so? Sie sollen Met trinken und ruhen. Ein harter Kampf steht uns Keine bevor. Es hat echt so getönt, man. Irgendein Typ hat gerade gemacht. Ja, könnte sein. Ja. Ja. Ich hab meinen Hund gewesen. Schießt mich das an. Oh, bam in die Wer Fresse. holt diesmal den Oh, Korb, hä? bam. Ich will hier nicht Oh, zu Tode oh. frieren. Ich bin für den Berg, Diggi, Mann. Gib ihm, Alter. Gib ihm. Los, hau nochmal zu. Digga. Heißt das, du hast aufgegeben, du ein bärtiges Arschloch, du. Oh, ja, schau. Schau, er ist ein Pussy. Oh nein, jetzt hat er ihm wieder zurückgegeben. Okay, aber der andere hat eindeutig die Überhand, Mann. Ja. Oh, jetzt aber. Oh, ja, der hat eins in die Nüsse bekommen. Okay, ich habe die Quelle gefunden vom Nussschmerz. Alles klar. Schmerz. Ja, Mann, der Nussschmerz, Alter. Ah ja, du kennst ihn ja. Diese Schlacht Ich wird bin die auch Hölle ein auf Mitglied Erden. vom Und meine Nussschmerz-Team. Stiefel haben Löcher so groß wie Kastanien. Himmel. Bäm in die Fresse, bäm nochmal, bäm, Alter, links, rechts, Digga, jetzt zeige ich euch, wie das geht, Mann. Bäm, bäm, ah, die kann ich gar nicht umbringen, okay. Ja, gut. Au! Sorry, ich fühle mich da Au! Von meinem Wolf irgendwie verleitet zum, you know. Ich will noch mal sehen, wie er in die Nüsse bekommt. Es tönt so lustig. Oh, bam, voll in die Fresse. Okay, nein, ist gut. Machen wir da weiter mit Quatschen und so, oder? Hey, Duzen, was Ein geht? dreister Angriff. Am helllichten Tag. Ja? Dieser Mann muss von Hass völlig eingenommen sein. Ja. Okay, wenn du meinst. Nie habe ich solch ein Blutbad gesehen. Dieser verrückte Bischof scheint vom Teufel besessen. Ah ja, voll, das habe ich ja voll verhängt. Wir sind ja da von dem Bischof da hintergangen worden, nur weil wir ihn nicht zum Tarn gewählt haben. Dieser Speer, den wir gefangen haben, zum war überzeugt, Schild dass ein toter oder Jarl in seinem Grabhügel zu wie laut auch war. Immer das heisst. Jarl Wäre er noch oder am was auch Leben? immer. Ja, nein, Das hat Jarl ihn ist er nicht. Jarl wäre er in Es heißt, sie würden große Blutfeste Also wäre er, feiern, wenn zu er denen einer sie von uns neun wäre, aber Tiere er ist jeder keiner Art von uns, er schlachten, ist die ein sie Sachs. finden. Selbst Menschen. Hast du die Steine bei denen im Lager Wieder gesehen? wie lecker. Die aussehen wie ein Gemächt? Fruchtbarkeitssteine sind das. So. Jesus. Oh. Entschuldige, Herr. Unser Kriegsschmied ist da. Die Fyrd ist bereit für die Schlacht. Okay. Eivor, was sagst du? Können wir mit den hier versammelten Männern diese Schlacht gewinnen? Wenn sie Nein, so weil du mutig kämpfen, scheiße als wären bist. sie doppelt so Ja, viele? voll. Doch, Vielleicht. sollte schon gehen. Und? Gäbe es im Sorry, Valhalla ich habe dich Platz mit für dem einen Peter stürmischen verwechselt. Ganz sicher. Lass dein glorreiches Banner wehen. Schwan? Also, sind wir bereit? Ja, Mann. Beginnen wir den Wir Angriff, greifen oder? jetzt an. Mach die Fyrd bereit. Zunächst müssen wir Geiler den Außenwall Scheiß. Durchbrechen. Dann sind die Soldaten im Innern dran. Yeah. Okay, der hat gerade magisch aus einem Holzsplitter einen Pfeil gezaubert. Das habe ich da auf Band. Das wird abgespeichert. Und ein Ladebildschirm auch noch kurz so, aber nur ganz schnell. So, jetzt sieht man da voll die coole Burg. Ancaster. Okay. Ancaster wahrscheinlich. So. Zu mir! Läuft. Das ist gut gewesen, Alter. Gell? Gell? Ja, Mann. Gangster. Fernkampf. Feuereffektivität und Feuerschaden, die sind gut. Ja, wenn Feuer, dann Feuer, oder? So. Ah, da geht's gar nirgends mehr hin. Da muss ich dann da. Okay. Interessant, interessant. So. Also, schau, Brudi, im Moment ist es so, dass ich da schwer in der Mission Schwerträgen in Ancaster bin, oder? Ist Teil von das Hunwaldlied, oder? Und ich bin im Kapitel 5. Jetzt ist es so, Bischof Herefrith ist nach Ancaster geflohen und hat sich zusammen mit seinen treuesten Wachen in einer Festung verschanzt. Und der Eivor, also ich, zieht mit ein paar Freunden los, um ihn zur Rede zu stellen. So, weißt du, weil der Motherfucker, wir sind ja da bei dieser Versammlung gewesen, eben, um da den neuen, was auch immer wählen, da der Führer von der Stadt dort. Und dort habe ich dann halt so, weißt du, sagen gehabt, so die letzte Stimme bin ich gewesen. Und es ist überall ein Gleichstand gewesen, zufälligerweise natürlich. Und ich konnte dann können entscheiden von all diesen dreien und habe den Jüngsten genommen von ihnen, weil er einfach am ehrlichsten überkommt und es ist wahrscheinlich der, den ich am besten für meine Zwecke kann missbrauchen. Und dann ist da halt noch zur Auswahl so ein treuer Verbündeter von ihm gsi, wo ich mir aber nicht ganz sicher gsi bin, wie treu dass der jetzt wirklich ist, weil er ist mir ein bisschen schräg reingekommen, als ich mit ihm alleine unterwegs gsi bin. Und dann der letzte ist noch so ein absolut vom christlichen Gott besessener Bischof gsi. Und das ist zwar der älteste und prinzipiell der weiseste gsi, weißt, wo am besten überlegt hat und so. Also kriegstechnisch hätte man den für Taktiken safe können brauchen. Aber ich habe mich dagegen entschieden, weil eben ich traue ihm nicht, weil er hat so gut wie mit jedem Satz hat er noch irgendetwas von Gott erwähnt, egal was er gesagt hat. Und das macht ihn irgendwie ein bisschen auffällig. Nein, nicht Angst, aber auffällig. Also ja, ist schon irgendwie gruselig, aber nein, ist einfach auffällig, meine ich. Und darum habe ich dort dann gefunden, nein, gescheiter nicht. Ich nehme da den, wo ich am meisten Vertrauen habe, habe den Kleinen genommen. Und seine Reaktion darauf war, dass er so seinen eigenen Trupp gerufen hat und der da bei uns im Raum mit uns allen eingesperrt hat und die Türen zu, oder? Also wir haben nicht können raus. Sein Plan war, uns alle umbringen, und ich bin dort gewesen, oder? Frage, ist das nicht schon mal passiert? Jetzt nicht da in dem Spielverlauf, nein. Dass der Siech umzubringen, der seinen Vater abgemurkst hat? Aha, ja, das schon, aber ganz ehrlich, ich sehe das nicht als Hintergangen. Macht, dann lebt er in Schand. Und darum, ich meine, ja, logisch haben wir ihm gesagt, was wir für einen Grund haben, zum ihn umbringen, aber Sie ist der Wort, was im Mental zu lösen. Wenn der Rest hat nicht drin ist. Danke, Eivor. Was sie haben das ihm gesagt hat, definitiv. Ja, aber der Orden hat ihm etwas anderes gesagt. Der Orden hat am Basim den Befehl gegeben und nicht aus dem Lell. Das ist so, ja. Aber ich würde trotzdem sagen, da blame on him vom Orden und nicht von mir. Nee, ich hab dann alles selber blamen. Wirklich. Ja, also schäbig ist schon gewesen, was er abgezogen hat. Das ist so. Ja. Weil dein Lehrmeister hat gesagt, drin ist. Ja. Ist ein nicht beachteter Befehl von ihm, das ist wahr. Ja. Lauter bitte, ich dich schlecht hören. Fick dich. Das habe ich gehört. What the fuck? Hey, meine Steuerung spinnt gerade leicht um. Hey, ist okay, ist okay. So, sie sterben trotzdem. So. Bam. Bam. So. Ah, schön. Schlachte das Zeug. Oh, hallo. Hallo. Noch wer? Noch wer? Zahl für deine Sünden. Da würde ich Ihnen eine Sache ja, wirklich, das würde ich extrem verstocken auflösen. Und zwar ohne Grund. Da kann ich Ihnen nicht helfen, das ist die Langstrasse. Solche Vorliebe wie Sie, nein, das habe ich leider nicht. Und das wollte ich auch nicht. Nur, dass Sie das wissen. Und sich keine Hoffnung machen. Hey, lueg, da hängt einer, voll gechillt. So ein bisschen armlos, aber sonst gechillt und so. Gott, verleih mir Stärke. Ja, Ich werde ihn nicht vermissen. Aber Ache wird erst trauern müssen. Jetzt führst du Lincolnshire an, alter Mann. Das wird dein härtester Kampf. Das Schlachtgetöse klingt mir noch im Ohr. Ich denke, dass ich jetzt ein guter Anführer sein kann. Das denke ich auch. Gut. Aber darf ich dich noch um eine Sache bitten? Kommt drauf an. Kommt ganz drauf Gern an. doch. Als alter Mann wird mein Leben Ich werde nicht den gefährlich sein. Penis anfassen. Zumindest vorerst. Würdest du meiner Swanhild Zuflucht in deiner Siedlung gewähren? Bis Ach so. ich das Gefühl habe, dass es ungefährlich ist? Ah ja, deine Fotze bei darf uns schon zu mir kommen, alles gut. Danke, mein starker Berserker des Nordens. Kein Ding, Bro, gib Wirtshäuser mir meines ruhig deine Schiers Frau in werden die dein Obhut, Getrampel alles sehr gut. vermissen. Ich werde auf sie schauen. Unsere Leute sind jetzt Verbündete. Wir müssen aufeinander aufpassen. Ach, ich bin furchtbar im Verabschieden. Das Okay, reicht Doc. fürs Erste. Mir scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi. Ich bringe ihr besser die frohe Kunde. Läuft, läuft.